Welt, frage nicht die Todentrissenen, wohin sie gehen. Sie gehen immer ihrem Grabe zu. Das Pflaster der fremden Stadt war nicht für die Musik von Flüchtlingsschritten gelegt worden. Die Fenster der Häuser, die eine Erdenzeit spiegeln mit den wandernden Gabentischen der Bilderbuchhimmel, wurden nicht für Augen geschliffen, die den Schrecken an seiner Quelle tranken. Welt, die Falte ihres Lächelns hat ihnen ein starkes Eisen ausgebrannt. Welt, sie möchten so gerne zu dir kommen, um deiner Schönheit wegen, aber wer heimatlos ist, dem welken alle Wege wie Schnittblumen hin. Aber es ist uns in der Fremde eine Freundin geworden, die Abendsonne. Eingesegnet von ihrem Marterlicht sind wir geladen, zu ihr zu kommen mit unserer Trauer, die neben uns geht. Ein Psalm der Nacht 3. 9. 9. 10. 10. 10. 11. 11. 11. 12. 12. 18.